Okay, ich spiel wieder WM-Orakel. Und wir sind in Gruppe F unterwegs. Und zwar Argentinien gegen Bosnien-Herzegowina. Und Bosnien ist zum ersten Mal dabei, gell, bei einer WM. Ab geht's. Und Argentinien der große Favorit in der Gruppe. Auf den Titel weiß ich nicht. Eigentlich schon irgendwie, oder? Higuaín. Biglia. Zabaleta. Es gibt einmal keine Ecke, oder? Nein, gibt keine Ecke. Abstoß Begovic. Treibt ihn ja schön. Edin Dzeko. War gleich mal die erste Torchance, gell, für Bosnien. Noch einen Abwehrfehler. Aber Romero kann ihn halten. Ecke. Misimovic. Pjanic. War denn das? Zu harmlos. Und ich glaub, Argentinien, der letzte Titel war 1990, oder? Kann nicht sein. Gegen Deutschland war das. Oder 4 Jahre davor, oder? Ich glaub, 90 war's Deutschland. Auf jeden Fall liegt es schon einige Zeit zurück. Zabaleta. Di Maria. Agüero. Und Di Maria. War der erste Warnschuss. Messi. Der Hänger. Und Agüero kämpft. Lulic. Misimovic. Wieder Lulic. Komm schon. Jawohl, Mascherano. Und Biglia. Radikal, aber wirksam. Gibt Einwurf. Dzeko. Dzeko, der einzige gute Stürmer, gell? Bei Bosnien. Ja, komm. Scheiße. Zu spät wieder gestartet. Dzeko. Misimovic kann flanken. Macht sogar. Und Garay klärt. Agüero. Higuaín, was treibt denn der da? Ibisevic. Und wieder Garay. War nix, oder? War doch was. War ein Foul. Von Mascherano schön. Und Freistoß für Bosnien. Knapp drüber, ha? War knapp. Na ja. Der hätt schon passt. Aber gut, Abstoß Romero. Higuaín. Und Di Maria. Was treib ich? Messi, schön. Jawohl, Lionel Messi mit einem Hackentrick. Der haut das Ding mit der Hacke rein. Was für ein Treffer. Da haben die Argentinier gezaubert. Nochmal. Das war Higuaín und dann der Pass auf Di Maria. Und ich hätt schon gemeint, mir wird der Ball abgenommen. Das ist nämlich eng geworden. Aber dann dieser Messi. Und Messi. Bosnien kämpft, gell? Die wollen sich net da irgendwie aufgeben. Salihovic. Ibisevic. Ibisevic. Was macht er? Bloß net foulen. Den eigenen Mann umgehaut, ha? Darf das wahr sein? Dieser Trottel. Romero klärt es. Wieder frei. Ibisevic. Jawohl, unter Kontrolle. Biglia. Scheiße. Aber Higuaín, schön. Der spielt doch bei Real Madrid, oder? Zumindest hat er dort gespielt. Ibisevic, schön, ein Dribbler. Schluss damit. Und Higuaín. Scheiße. Gibt noch eine Minute. Okay, der Schiedsrichter pfeift ab und es steht zur Halbzeit 1:0 für Argentinien. Und zwar verdient. Ich denk mal, ich muss nicht wechseln, oder? Schaut doch gut aus. Wir hätten noch einige große Namen auf der Ersatzbank, gell? Anstoß Bosnien. Gut, sie sind Außenseiter. Gegen Argentinien ist es schwer. Di Maria. Messi. Agüero. Und Messi startet. Messi. Geblockt worden. Die Flanke jetzt, ha? Jawohl, und Di Maria, aber drüber. Begovic. Und wieder Higuaín. Scheiße. Edin Dzeko, der frühere Wolfsburger. Zu den Zeiten war er noch gut, gell? Jetzt nimmer so. Misimovic. Und wieder Garay. Di Maria. Pjanic, Ibisevic. Wer ist denn das? Rojo. Kennt keine Sau, ha? Ich kenn ihn nicht. Raus dafür. Aber Bosnien bleibt gefährlich, schön. Schau dir das an. Was für ein Fehlpass. Und das ist der Ausgleich für Bosnien. Ibisevic staubt ab. Scheiße, gell? Was für ein Durcheinander. Nochmal. Das war schon mal schlampig, gell? Das war die Abwehr und er haut, statt en weghaut, macht er eine Flanke. Geil. Das war die Einladung zum Ausgleich. Und deswegen heißt es jetzt 1:1. Und es ruckelt. Zabaleta. Und Higuaín. Macht's nicht. Es gibt aber Ecke. Was Messi schießt Ecken. Ja gut. Der Größte ist er ja nicht, gell? Aber eher schön. Was für ein Tor. Und es war Fernandes. Das war auf jeden Fall super geschossen, gell? Nochmal. Das war die Ecke von Messi. Und dann kommt Fernandes. An die Latten. Ja gut, der hat gesessen, gell? Auf jeden Fall. Heißt jetzt 2:1. Salihovic. Di Maria. Ja, Higuaín teilt aus. Gibt die gelbe Karten und einen Verletzten. Mal wieder. Ja, war übel. Das war übel. Schaut aus. Muss behandelt werden. Lulic. Jawohl, Mascherano. Bleib hängen. Misimovic. Und dann noch im Zurück, unverletzt. Das war Foulspiel, gell? Von Bosnien. Aber Moment, Burm. Ich mag mal wechseln. Und zwar tu ich jetzt, pass auf, ich tu jetzt Higuaín oba. Und es kommt dafür Lavezzi, ja? Oder er da. Der geht in Viere. Lavezzi. Jetzt ist die Frage, wie groß ist der? 1,73. Und der da? Aa net größer, ja gut. Da haben wir drei kleine Stürmer vorne. War abseits, war abseits. Scheiße. Aber das hätt mich schon gewundert. Begovic. Und da ist Lavezzi. Di Maria, Messi. Ja gut, war keiner vorne. Edin Dzeko. Von dem bisher nicht viel zum Sehen, gell? Lavezzi. Salihovic und Rojo. Haben dann nicht erwischt. Abpassen. Lavezzi. Und Messi. Lulic. Keine großen Chancen mehr, gell, für Argentinien. Bosnien lauert. Ibisevic. Ah, dieser Depp, der hat mich blockiert. Hat er das gesehen? Gibt die gelbe Karten. Mascherano verärgert. Verständlich. Tschö, die ganze Zeit hat er mich blockiert. Das war die Rechnung. War ein Frustfoul. Pjanic. Gut. Weit übers Tor. Vielleicht sollte er sich mal bei der NFL bewerben. Beim Football. Da kann er oben drüber schießen. Und es ruckelt wie die Sau. Darf der aufhören. Und Agüero. Mascherano. Biglia. Argentinien riskiert nix mehr, gell? Biglia. Wieder Mascherano. Missverständnis. Und es gibt noch 4 Minuten. Genug Zeit für den Ausgleich. Jawohl, passt. Aber auch genug Zeit, um uns draufzusetzen. Mit solchen ungenauen Pässen natürlich nicht, gell? Ja, ich glaub, Argentinien hat natürlich vorne eine enorme Stärke, gell, im Sturm. Allerdings in der Abwehr anfällig, tät ich sagen. Gut gemacht. Es liegt in der Luft, gell? Haut weg. Okay, er pfeift ab und wir gewinnen knapp, aber sicher mit 2:1 gegen Bosnien.